Hallo zusammen und willkommen zum, ja, Let's Play Together mit dem Christian oder HD Bluecraft. Mit uns dabei ist ja der Benjamin 163. Er hat einfach kein Mikro und darum werden wir einfach mit ihm im Chat schreiben. Das ist jetzt schon, ich weiß auch nicht, etwa der fünfte Versuch, wo wir die Aufnahme starten, aber mein blödes Internet hat gestreikt. Ja, jetzt nach jedem Versuch eben geht's endlich. Ja, ich nehme auf. Ja, wenn wir anfangen. Gell, Christian? Ja, voll, ja. Fangen wir Auch an. von mir nochmals herzlich willkommen. Ja, das ist gut, dass wir es endlich nach so vielen Lags geschafft haben, da mal aufzunehmen. Voll, ich hoffe, es bleibt ein bisschen so jetzt. Hä? Ja, dann wir fangen ein bisschen Bäume abholzen. Ja. Ja, und wenn es laggt, dann werden wir die Aufnahme, glaub ich, kurz unterbrechen, bis es nicht mehr laggt. Ja. Das können wir so machen, ja. Sind wir anscheinend zu gehen wieder. Ich weiss auch nicht, warum es vorher nicht gegangen ist. Okay. Aber, ja, sehen wir dann. Ja, ist immer so Sachen mit Internet und WLAN und keine Ahnung. Es ist so. Wir sind nicht der Einzige, was so geht. Also, ja, Mann. Ja, voll. Ich mache jetzt, glaub ich, schnell so Holz Ich bin schon dran. Sachen. Okay. Ah, das ist jetzt dunkles Holz. Das ist nicht mehr das. Stimmt, Ja, wir sind voll. ja. Du hast auch ein Crafting Table. Ich habe noch gerade einen gemacht, so. Ja, zwei brauchen wir nicht. Ja, voll. Ich Oh, nehme meine jetzt gerade kann wieder aber mit. alles. Soll ich auch noch eins Shit. machen, schnell? Warte, gib mir schnell einen Holzblock. Warte schnell, ich mach dir gerade noch eine Axt. So, da. Kannst Danke. Super. Dann holt sich die gerade ab. Wegen dem Texture Pack, ich spiele ja im Moment auf dem mit keinem. Und mal schauen, also schreibe mal in die Comments, was ihr am liebsten wollt für das Texture Pack. Und dann werde ich mich mal danach richten, ja. Wenn ich kann. Also nicht wenn es irgendwie so ein rosa Texture Pack ist, dann da habe ich keine Lust drauf. Aber was ihr auch müsst bedenken, ich nehme jetzt etwa, was nehmen wir auf, Christian? Etwa eine Stunde haben wir gesagt, oder? Stunde, eineinhalb. Ja, wir werden dann einfach mal Genau, und also die ersten produzieren. Genau, also vielleicht, ja, höchstens bis ein paar 10 werden schon voraufgenommen dann und dann sind folglich noch nicht mit dem Texture Pack. Das heisst, ja, eben, wir müssen nicht aufregen, wenn gerade im nächsten Part noch nichts passiert ist. Es könnte eine Weile gehen. Geduld, genau. Wegen Hütten bauen, also wenn wir uns in die Bergeregionen ansiedeln, oder was hast du gedacht? Das ist eine gute Frage. Weil ich habe mir das gar nicht überlegt vorher eigentlich wirklich. Oh, ich hab grad Kohle gefunden. Ah, super. Mal aufs Geratewohl runtergraben und... Super. Ja. Was sollen wir machen? Ja, tun wir ein bisschen. Naja. Ja. Also, was ich jetzt grad so ein bisschen gesehen habe von der Umgebung, eigentlich gefällt mir nicht so. Nein, Ich denke, es wirklich. wäre am besten, wenn wir ein bisschen weiter Ja, irgendwo voll. hingehen oder so. Einfach eine Richtung ein bisschen, ja. Das ist schon so. Ich habe jetzt mal ein bisschen Erde eingesammelt. Ich habe jetzt 8 Erdblöcke. Und ein bisschen Schnee. Wir könnten uns eigentlich auch ein Iglu bauen. Ja, wegen dem Cheat hat's ja gerade angesprochen. Keine Ahnung, wird wahrscheinlich nicht cheaten, oder? Ich weiss nicht, sonst schreib mal. Da hinten ist, Ah, glaub ich, im ein Dschungel. Dschungel. Dschungel wär schon noch nice. Das wär schon cool. Vor allem für das Let's Play. Ich bin jedenfalls noch nie im Dschungel gewesen. Ich schon, aber es ist schon cool. Aber ja, bei meinen alten Maps, ja, der Dschungel ist so lala gewesen bei mir amigs. Ich habe immer u weit müssen laufen, weil ich eben alte Maps gehabt habe, die ich müssen neu konvertieren. Ha! Okay, wo ist der Dschungel? Zack. Ich habe jetzt Steinwerkzeug gemacht, ein bisschen. Ah, super. Hast du mal ein bisschen Stein? Nein, ich habe alles verbraucht. Okay. Ganz schlecht, Christian, ganz schlecht. Geradeaus, wo angegangen. Okay. Gehen wir ihm nach ein bisschen. Voll. Zack, zuerst noch schnell schauen. Jetzt muss ich wirklich sicher gehen. Ja, es ist wirklich am Aufnehmen, super. Wir weiss nie, wir weiss nie, es ist leider so. Ha, Blümli. Ja, wär schon scheiße. Nein, eben, wenn wir jetzt die ganze Zeit labern und in Anführungszeichen Scheiß machen. Und nachher ist auch nichts drauf, oder? Mhm. Ich hoffe jetzt mal, es ist so. Also, machen wir es so, wir tun nicht da gar nicht cheaten. Ist gut. Also nicht cheaten. Also nicht da auf jeden Fall. Okay. Also wie wir dem Rest machen, weißt du, wenn wir irgendwie eben sterben und u viel Diamanten oder so gehabt haben, ja, dann schauen wir dann, oder? Ja. Aber Ja, stimmt schon. ja, TP, schau ich jetzt das Cheaten an. Ah, und ich komme da wieder SMS über, du. Das glaubst du nicht. So, schnell schreiben. Ich nehme auf. Und Hm? was wir so bauen werden, habe ich vielleicht überlegt, könnten auch die Leute mal einige Ideen in die Comments hineinschreiben. Mhm. Oder was meinst du? Ja. Dann können wir schon, aber zuerst müssen wir ja mal mit der Hütte anfangen und mit Betten, also mit einem Wohnhaus quasi. Und ja, also ich habe vielleicht die Idee gehabt, dass wir uns eben vielleicht eben Dschungel- oder Bergregionen werden ansiedeln. Also, das habe ich mal bei einer Map gemacht. Und dort so die Minen von Moria ein bisschen nachbauen. Also nicht so, wie es im Film war, einfach Minen in den Berg hineintreiben. Und dann, weißt du, so schön mit Stegen auskleiden und so. Okay. Das fände ich noch cool. Das habe ich jetzt noch nie eigentlich einen gesehen, einfach so in Berge sich reingegraben hat und gerade irgendwie so Minen gemacht hat quasi. Das fände ich noch interessant. Also zum Schauen jetzt. Ich weiss nicht, wie es jetzt denen geht, die das gerade zuhören. Also, ja. Und meine Axt ist kaputt. Nein. Ich habe ein Schaf gefunden. Ah, super. Bring's schnell Eins um. zumindest. Es kann So ein bisschen bestimmt nur fies, aber- eine Wolle rauskommen. Super. Ah, da ist nochmal eins. Oh, ich habe schon 3 Hunger. Ich noch viel mehr. Nicht gut. Gut, gehen wir lang. Gehen wir. Sonst haben wir langsam ein bisschen... Ah, nur. Ich mache noch schnell ein Schwert. Dass wir können so Viecher killen, die kommen. Und... Ja, so Viecher sind immer so. Ja. So. Geben eigentlich schön XP, aber sonst brauchen wir die nicht. Mhm. Könnte man auch einfach so. Gut. Wenn wir noch ein bisschen Sand abfarmen, was meinst du? Ja. Ah, ja, wo kommen wir noch später? Gehen wir einfach mal dort Ja, hin, wo voll. wir wollen. Okay, gehen wir. Der Kollege farmt auch schon gerade ab. Da, was haben wir da unten? Nicht wirklich gut. So, dann rennen wir einfach in die Richtung. Folgst du uns noch? Oh! Ja. Oh, es ist wirklich ein Dschungelfall. Ich habe gesehen, da geht ein paar Hühner. Zack, die bringen wir aber nicht um. Wir wollen ja ein bisschen Eier haben. He? Ist ja so. Ah, ich müsste mal etwas zum Essen haben. Mhm, ich auch. Okay, sie springen halt die Hühner schon um. Und dann schaue ich wegen Steinwerkzeug. Oh, und ein Enderman ist, habe ich gerade gesehen im Fall. Zack. Oh, ich habe gerade gedacht, das hat kein XP gegeben. Oh, und da hat's eine Höhle. Mit! Oh, in dieser Höhle hat's... Wow! In dieser Höhle hat's 3 Endermen und einen Zombie. Wo sind wir? Oh, hure episch. Ah, Unser Kollege ist gestorben, mein Schwert ist weg. Oh, Ich nehme mal Eisen gefunden. Ah, super. Ah, ey, ich hab das okay. Warte, mach mal Teleport zu mir oder so. Ich muss mich beeilen, ein bisschen. Wo bist du? Ich hab 52 Fackeln, schnell mal. So. Sonst mach du schnell TP. Ich bin beim Dschungel schon. Nein, ich auch eigentlich, also am Rand. Aber es wird jetzt dunkel und ich habe eigentlich noch recht gute Möglichkeit gefunden, zum mal das Quartier oder so zu schaffen. Okay. Ich bin eben da, weißt du, gerade bei einem Cave. Wow, und das Nein, Skelett schau, läuft raus. ich sehe den Kollegen. Okay. Gut, sonst mache ich schnell TP. Ich bin gerade runtergeschlossen. Ey, hast du seine Sachen gesammelt? Ja, hab ich. Knapp gsi. Der ist knapp gsi. Au. Jetzt da. Da ist Cave, super. Dann richten wir da unser Zeug schnell ein. Ich brauche dringend einen Ofen. Sonst. Warte. Hast du genug Stein? Nein, ich habe eben gar keinen Stein. Das ist leider. Mal einen. Da, ich habe das Zeug mal gemacht. Ich mache es schnell, oder mir schnell das Schwert. Wenn du gerade eins willst. Auch aus Holz. Nein, ich habe eins aus Stein. Okay. Ich mache uns, glaube, schnell eine Kiste, das ist das Wichtigste, habe ich das Gefühl. Ne? Noch Das macht warte ein da mal so. Das Zeug ab. So. Das ist das Wichtigste. Fail. So. Hol mal das Eisen da. So. Hast du mir ein bisschen Steine noch? Nein, aber kannst du da. Warte, ich baue schnell ein paar ab mit den Steinen. Dann kannst du mir eben gerade so einen Pickel geben. Dann. Wo kannst, also, schau, kannst du die haben da. Nein, so recht. Nein! Ja, können wir schon machen. Danke. Jetzt wieder alles weg da. So. Nehmt einfach nicht das Holz gerade wieder raus und macht irgendetwas damit. So. Ja, eben. In mit so. Ich tue mal sonst das Zeug in den Ofen rein. Hat jemand ein bisschen Kohle oder so? Ja, stimmt da. So. Mhm. Wir nehmen die erste Nacht ein bisschen Mine da und nachher gehen wir und machen ein Baumhaus oder sonst etwas, gell? Können wir? Mhm. Da einfach ein bisschen Stein farmen zuerst. Oh, ich habe nochmal Eisen gefunden. Wenn du es willst abgraben. Siehst du es? Ja. Mhm. Super. Das ist voll chillig, haben wir gerade ein bisschen alles. Mhm. Nur lange es für uns alle geht, um irgendwie so Eisenschwerter machen. Also ich habe 7. 7 Eisen. Okay, willst du uns sonst mal Eisenschwerter machen allen? Dass wir uns Ja. ein bisschen können verteidigen können. Falls irgend so ein dummes Viech wiederkommt und meint so, hey, ich bin der Zombie. Ich diss dich jetzt. Aber vorher ist schon schlimm Was gewesen. ist dich? Ja, voll. Nein, ist dann langsam im Kopf. Hallo? Du bist nur ein Zombie. Und zuerst mal Schwierigkeit. Eben, ich bin auf der Schwierigkeit schwer, klar. Wir haben 2 Eier, das lange natürlich noch nicht für Hühner, aber ich verhungere langsam. Hast du zu essen? Ah ja, ich habe sie gesammelt, warte, ich tue sie Gut, Kiste. ja, sehr super. Gut, dann nehmen wir einfach jeden eins, oder? Fürs Erste. Ja, mir geht's eigentlich noch mehr oder weniger gut. Also ich lade mich einfach nicht gerade auf im Moment, das ist leider. Ja, ich muss jetzt noch nicht schnabulieren. So. Gut, ich tu mal das Eisen in die Kiste. Soll ich Keller machen zum Eisen und so holen? Mach mal. Es ist schon dunkel bei mir. Aber wir wollen später ein Baumhaus bauen. So. Ja. Wieso? Ja, Ah, wir können das ja nachher noch nach besseren Sachen ausschauen. Schau, da ist ein Eisenschwert. Genau. Ah, super, ich kann mir gerade noch eins machen jetzt. Ja, du kannst ihm So. ein anderes Eisen geben oder so. Also ich habe jetzt 2 einfach gemacht. Und das nehme ich noch. Sonst, ich mache mir noch schnell Eisenschaufeln, weißt du gut? Ja, So ein mach. bisschen der Dreck. Obwohl, ja, nein, mach doch besser. Wie viel Eisen haben wir noch? Wie viel hat's da innen im Ofen? Nichts mehr. Gut, dann haben wir alles aufgebraucht. Hast du ein Eisenschwert? Ja. Hat der Benjamin auch eins? Weiß es nicht, musst du fragen. Ist auf jeden Fall immer noch Nacht. Mhm. Ja, mal fragen. Gut. Dann gebe ich dem schnell eins. So. Schau an, am Boden. Kennst du den? Der ist jetzt so in bei unserer Schule. Schau am Boden.